Ja, nö. Ja, hier is ja sicherlich noch en Plätzchen frei, wa? Was sagt er? Keine Ahnung, ich hab nicht verstanden. Ich sagte, hier is ja sicherlich noch en Plätzchen frei, wa? Ich versteh ihn allweil noch nicht. Ich auch nicht. Komm, Mandy, hier setzen mer uns doch zu. Also, Entschuldigung, bitte. Ich bin ja wirklich nicht empfindlich. Aber das hat mit 1,50 Abstand nix mehr zu tun. Jetzt haben Sie sich doch mal nicht so. Jetzt, Rudi, tu halt einmal was. Ich arbeite schon dran. An was? An meinem persönlichen Abstandsassistenten. Und wo ist der? Kimmt gleich. Also das ist ja. Also, das ist ja das Allerletzte hier. Oh. Siehst das? Oh, den hast du ein wenig überdosiert. Oh, der geht weit über 1,50 hinaus. Hallo, liebe Experimentierfreunde! Heute wollen wir mal was Neues ausprobieren. Was passiert, wenn man Mentos in Cola wirft, habt ihr schon tausendmal gesehen. Surprise, surprise! Wir wollen heute mal was Neues rausfinden. Wie Sie sehen, sind wir extra dafür nach Bayern gefahren für dieses Experiment. Wir wollen nämlich sehen, was passiert, wenn man Mentos in ein frisches Bier wirft. Drei, zwei, eins. Das passiert, mein Lieber. Mit unserem bayerischen Bier macht man keine Experimente. Ist das klar? Ob das klar ist? So, Experiment beendet. Ja, was suchst denn jetzt umeinander? Is doch alles drin. Jetzt komm, packen mer's, weil sonst sind die ganzen Preißen wieder vor uns am Berg. Nix. Ich schau grad, ob's du nicht heimlich wieder drei halbe Bier im Rucksack versteckt hast. Und ich kann's dann naufschleppen. Ja, jetzt geh weiter, jetzt hör auf. Ja, wie war's denn das letzte Mal am Sonntagsheim? Ja mei, da hammer ja nicht gewusst, ob die Alm schon offen hat. Und außerdem ist das mein Rucksack. Deiner ist der kleine da drüben. Nix da, na, na, na. Den nimm diesmal ich. Der ist viel angenehmer von die Gurt her. So, auf geht's. Nimm du ruhig den kleinen. Trag ich's halt selber. Dafür trink ich's auch selber. Jawohl! 9:0. Sauber! 9:0. Wie habt ihr das geschafft? Ja! Ja! Geil! Ja. Grüezi, wo schaust denn du eigentlich hin? Hast du geschafft? Ich hab schon geschaut, ich war jetzt. Und der ist selber für mich eingesprungen, hey. Jawohl. Super! Jetzt passiert halt einmal. Prost. Unser erste Schwammerlsuppen von selber gesuchte Schwammerl. Ich freu mich. Ja. Okay, her. Mei, schaut die gut aus. Einmal noch, geh weiter. Gut schaut's aus. Einen guten. Schön. Ja, und du? Ja, ich tu mir auch eine raus. Aber iss du schon mal, bevor's kalt wird. Mei, jetzt hab ich Salz vergessen. Ja, aber du hast das ja noch gar nicht probiert. Das hab ich so im Gefühl. Aber iss du noch einmal weiter dabei. So. Ja, du isst ja gar nicht. Ich hab sicher einen Durst. Ich glaub, ich muss vorher noch was trinken. Ich hab auch Durst. Bringst mir bitte schön ein Glasl mit? Prost. Prost. Mei, bin i blöd. An Pfeffer hab i aa vergessen. Ja, du isst ja noch nix. Was is denn? Traust di net? Ehrlich gsagt, net. Und du? Oh, i mi aa net. Und jetzt? Alexa, Pizzadienst anrufen. Prost, Rudi. Hey, hey, seit wann seid's denn net so sportlich? Haha, oiwei schon. Aha, und wie weit seid's gefahren? Einiges. Ja, mal schauen. Pass auf. Okay. Haben wir 70 Kilometer. Hey, Respekt. Sag einmal her, wo seid's denn überall rumgekommen? Hallo, da steht 42 Kilometer und net 70. Hey, ja, bei Radlfahrer wird immer aufgerundt. Da krieg ich jetzt vor allem von euch 20 Euro. Was? Ein Runden hat doch bis jetzt immer nur 12 Euro gekostet. Ich hab gemeint, bei Radlfahrer wird aufgerundt. Ah, jetzt noch aufhören. Prost. Prost, ey, Männer. Mama, was soll jetzt das? Hey, das sind alles seine Klamotten, die über dem ganzen Haus umeinander flackern. Aus dem Wintergarten, aus dem Bad, vorm Bad, aus deinem Zimmer. Ja, Mama, was sollen wir jetzt damit? Wenn das Zeug schon so lange rumflackert, dann gehört es erst mal gewaschen, oder nicht? Ganz genau. Und bis Mittag möcht ich die Wäsch auf der Leine hängen sehen. Sonst was? Sonst steck ich den Router ab. Schluss mit WLAN. Mein Gott, hey. Aber ich weiß ja gar nicht, wie so eine Waschmaschine funktioniert. Weißt du das? Schaut's ein Tutorial auf YouTube, sonst find's aa über alles. Ich kann noch mal schauen.